Timeline geht bis heute, Alter. Nein, ich meine es nicht so. Ich meine The Next Generation. Das ist für mich. Next Generation ist, glaube ich, in den 90s gewesen, oder nicht? Nein, ich glaube, das ist schon Ja, früher voll. Gedreht worden, nicht? In den Nein, ich 90s. meine, es war in den 90s gewesen. Oder anfangs 90er geht, also so 89 oder so. Ah, okay. Oder 85, echt auch schon. Ich habe gemeint, es ist so 80, also aber ich weiß es nicht. Das könnte auch gut 80 sein, aber ich glaube, eben, dass das normale Star Trek in den 70s und 80s war und er das nächste, also Next Generation nicht in den 90s, aber ich bin jetzt grad nicht 100% sicher, aber ich kann auch schnell nachschauen. Next Generation ist echt wirklich. Next Generation ist Big Baba Das Bubu. ist die beste Zeug, Fight Me. Es ist Pinhead, by the way. Achtung vor diesen scheiß Ketten. Ja, Oh, geil. Fick. Mir hat direkt getroffen. Das ist eine Kette, Ja, du siehst nicht, das ist Pinhead von Hellraiser. Kenne ich nicht. Achtung, ich kann so Ketten sammeln, die nachher dir hinten nachfliegen. Und wenn ihr die hittet, dann bist du hure slow. Aber das Gute ist, er ist nicht mehr bei mir. Ich weiß nicht, ob er ist, ich habe ihn verloren. Und er hat jetzt Was bedeutet die Kette um unsere Ringe herum? Keine Ahnung. Du musst nur schauen, wenn er hinter dir bleibt stehen, also bleibt stehen, dann kommt irgendwann plötzlich Ah, aus hat dem Nichts er aus der Angst Kette. verwünscht. Ich könnte dem gerade helfen, dem armen Sieg. Er ist gerade easy nach bei mir, ich kann zu ihm gehen. Ja, ich bin auch grad, also ich sehe, wo er aufgehängt wird, ich bin gerade einen Meter hinten dran. Hat er mich jetzt stehen her gesehen? Oh, ganz wild, der hat mich big time gesehen. Oh, scheiße. Ich gehe zum Ja, anderen okay, Typ. eventuell. Warte noch schnell. Er ist hinter mir drum. Ich sehe es. Nope. Shut the fuck Ich finde echt, der Pinhead finde ich schon auch hure creepy, Alter. Achtung, oh, da bin ich gerade. Ja, ich weiß, ich sehe dich. Ich weiß nicht, wieso dass ich sehe, aber ich sehe dich. Oh shit! Du musst echt schauen, wenn du bleibst stehen, musst du echt, schau ich immer hinter dir halt, einfach so der Klassiker. Ich laufe einen Bogen und gehe nachher wieder zu dem. Und Till, wenn er eine Kette geschafft hat, dann musst du Linksklick gedrückt halten. Nachher kannst du sie wegnehmen, dann bist du nicht mehr so slow. Ja, mehr hat er. Ja, ich komme dir nachher helfen. Ich lade dich nachher hängen, dass ich einen Generator machen kann. Nachher. Ja, nein, ich habe den anderen frei können. Ferro, geh mal zu der weißen Box, dort kann man, glaube ich, den Würfel holen. Wo, welche weiße Box? Siehst du nicht so eine weiße Box, die du auf der Map rumschaust? Ah, Mama, gesehen sie? Aber er kommt richtig. Oh nein, er ist gerade bei mir. Er ist Ah. grad bei mir. Er läuft gerade bei mir durch. Oh, ganz wild, da bin ich auch. Wait, Ich bin so Ich dead hier, ich bin hab's dead hier. Er ist verdammt nah irgendwie. Also, du bist verdammt weit weg gewesen, Kollege. Oder hast du ihn noch gesehen? Also hast du letztens den Meter Er ist gerade an mir vorbeigelaufen. Warte, bist du noch. Warte, ja, hier die weiße Box. Holen, I guess. Aha, ja. Ja, bin hier bei Box. Der andere kommt schon. Rätselwürfel. Oh. Oh, er hat sich Mach mal unsichtbar das, vielleicht gemacht. bringt das so. Ich glaube, er kann sich. Oh, hat er sich jetzt. Oh nein, er ist bei mir, er ist bei mir. Oh Scheiße, er kann irgendetwas mit teleportieren, aber ich weiß nicht, was. Ja, das war auch mit dem Würfel gewesen, im Fall. Hast du jetzt den Würfel auf dir? Ja, nein, er hat. Ich habe ihn probiert zu lösen und er ist schon gerade hinter mir aufgetaucht. Okay. Und jetzt, ja, jetzt hat er mich aufgelesen. Ah, der Pinhead ist so scheiße creepy, Alter. Frei. Alle? Ich bin so confused. Hä, sorry? Ich bin frei, ja, ich bin Bist du- nicht mehr heilen. Ich komme nicht zu dir, Ferro, falls du dich nicht so wirklich. Ja, er hat mich aber in die Hütte gebracht. Ah, okay. Ich werde noch schnell healen, dann komme ich. Weil wenn du heute unten bist, muss ich voll sein. Ich weiß aber leider nicht, wie das mit dem Würfel funktioniert. Einfach das mit der Kette ist darum ganz Du tust dein Item, das du dabei hast, tust ablegen, nimmst den Würfel aus und dann kommt so Würfel lösen. Und dann, was musst du machen? Einfach Skill-Check. Ich weiß es nicht, nein, dann hat er mich schon dingselt. Hast Er du hat so mich dann den schon Würfel gefickt. immer noch? Nein, ich habe ihn nicht mehr. Ah, jetzt ist er da dann. Okay, ich sehe, es ist ein neuer Box gewohnt. Ist er noch bei dir unten? Können wir mal den Namen von unserem Teammate noch ein bisschen appreciaten? Killer Apfel 93. Ja, der sackt aber. Warte, ich Wie kommt man dort runter? Das bin ich im Fall auch gerade rausfinden. Also wir, oh, Ah, ich hab's gefunden. Okay, du bist schon gerade am Runtergehen, Phil. Ja. Oh, ganz! Kollege, er hat keinen Killerradius. Und ich war gerade einem Totem am Machen gewesen und jetzt hat er mich gerade aus dem Totem rausgenommen. Alter, was? Oh, ich komme auch gerade runter, ich komme auch gerade runter. Ah, nein, ich komme runter. Achtung, ich bin auch da unten. Achtung, No, Achtung, fuck, oh fuck. Oh Ich komme, no, ich no, komme no. raus, ich komme raus, ich komme raus. Ich komme raus. Oh, scheiße, ja, okay. Rip, Ferro, Ja, sorry, er, ja. Sorry, Bratan, das ist natürlich Unlucky gewesen bei mir. Der ist unlucky. Kommt, nimmt er die auf? Er teleportiert sich weg. Ah, Er hat es auch gar nicht gecheckt, dass ich weg bin. Ah nein, hat der Killer Apfel geholt. Komm mal, kriech mal langsam rauf oder du die Ja, Till ist mir Ich nochmal Till ist Ah, mir okay, heilen. das ist gut, ist gut. Ah, Till, bist du da unten geblieben? Mhm. Ja, es ist oft auch der smarte Move gewesen. Er hat gedacht, er hätte fix gesehen. Habe ich auch gemeint gehabt. Und hat mich auf dem Rücken gehabt. Ja, jetzt geht das Totem gelöst, das am Brennen war. Let's go. Warte schnell, Ferro bleibt. Seid ihr Ja, immer ich noch weiß nicht. Ja. Wilde Siechen. Ich bin auch da. Wer ist denn noch verletzt? Ich könnte mich noch heilen. Wir sind nachher hier raus, Alter. Das ist das Dead End und wir haben noch den ersten Generator gemacht. Ich gehe dran gehen holen, ich mache den Generatoren. Alter, wieso spreche ich das so dumm aus? Ah, ja. Was ist echt mit mir los? Generatoren, Nein, ist Alter. ja eh. Ey, Was ist denn los mit mit dem? Pin nicht dem? auf der Map, ich weiß nicht wieso. Ich sehe ihn auch. Ah, jetzt, Ich sehe ihn jetzt nicht mehr. Er ist im Feld der Mitte. Ah, mal, ich sehe ihn Er nicht. kommt aufs Main House. Oh, er hat mich gesehen. Er schickt, glaube ich, die Asshole-Kette zu mir. Ah, nein, er ist hinter mir her. Nein, Er ist der hinter ist mir. Er ist gestorben. Er ist hinter mir. Ah, fuck, er hat mich gehittet. Ah, das ist der Ziel da unten. Scheiße, ganz gestorben. Ich lockere mal weg, I guess. Ich gehe mal den Würfel holen und mal schauen, was da passiert. Ah, da ist noch ein Scheiß. Nein, Alter, er hat mich gehittet. Alter, er nimmt mich jetzt wieder auf, der Hurensohn. Er macht zuerst natürlich den Generator wieder kaputt. Ja, das ist schon wieder so verloren, Alter. Wir sind echt zu scheiße. Ja, wirklich, Alter, das ist wirklich. Er hat aber auch, ich glaube, er hat auch ein Hex Undying. Das ist das, wenn er irgendeinen Perk hat auf einem Totem, dass wenn er das eine Totem cleanst, nachher auf das nächste Totem übergeht. Ah, vor allem ist er schon wieder hinter mir, ganz funny. Ja, ich bin jetzt am Strugglen. Ja, ich komme. Ganz lit. Nicht aufgehen, nicht aufgehen, nicht aufgehen. Ja, halt dafür auch. Schön. Ich will weg hier, bevor du mich durchheilen. Where you at? Ah, da. Oh no, was ist das? Nein! Shit, oh, er hat mich- Scheiße! Alter. Till, gang, verpiss dich, Mann! Kollege, der, die hure Schwanzkette, Alter. Er ist immer noch bei mir. No, no, no! Bleib schnell. Wait, er fickt uns jetzt gerade, Alter. Nein, er ist bei mir. Er Ich ist bei mir, probiere er jeden fickt mich, Würfel. er fickt mich. Oh, Scheiße, Alter. Ich probiere den Würfel zu lösen. Kollege, das ist alle Er ist drei hinter da. mir, er ist hinter mir. Ah, fuck! Der eine ist down, der andere ist an der Kette. Jetzt soll das zu Ball sein. Ah, es ist gerade Da hat einen zu. Haken, da hat einen Haken. Ich bin gerade. Ja, ich bin dead. Ich bin gerade so nah dran gewesen, den Würfel zu lösen, Alter. Das ist wirklich. Das ist wirklich unlucky. Ich weiß gar nicht, was der Würfel bringt. Aber Ja, ich hätte es jetzt so gerne herausgefunden. Ist ja alle dead. Ja, wirklich, Alter. Das ist ziemlich schade. Ich weiß gar nicht, ob wir etwas gesehen hätten, was der Fall dann. No, ich glaube Er im hat, Fall glaub, schon. wirklich, wenn der Undying dabei hat, der ist recht wirklich. Der ist recht kein netter Zeitgenoss. Muss ich ganz ehrlich so sagen. Ich habe jetzt auch nicht allgemein so als entspannt empfunden, muss ich ganz ehrlich sagen. Gar kein Chill, das ich. Also seid ihr noch drin? Ja, Ja. also wir sind jetzt gerade Aha, irgendwie am ja, Strugglen und der Till wird jetzt gut haben. Ich hab einfach jetzt gerade gelieft. Ich hab gemeint, ihr seid da schon draussen. Schon gut, wir sind jetzt gut. Ja, ich bin eh dead. Ja, wir sind Ah, doch. jetzt beide. Oh oh. Oh oh, I got breaking news. Na, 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 na. Oh oh. Jetzt kann ich dem seine Perks anschauen, der hat auf 1000% Ding. Nein, ich bin so eine. Till, bist du schon draussen oder nicht? Nein, ich bin noch drin. Sag mal, was der für Perks hat. Kannst du mit der Maus drauf gehen? Also, Wait, bei ihm. Er hat. Das ist der Paps, gell? Einfach drunter ist auf dem Scoreboard. Okay, er hat Survivor Pudding, Nein, nicht die Fähigkeit, seine Skills, nicht das, Ah. also nicht die Hex Plaything, Ja. Dark Devotion, Hat er Hex Undying? Cholorophobia, Nein, und Sloppy What? Butcher. The fuck? Okay.